Das Wandern ist das Müllers Lust. Hello! Schau hier, da liegt der tote Fisch im Wasser. Den machen wir eh. Den machen wir hier. Mari, Mari, den Fisch, den machen wir hier. in der Rettungsaktion. Wir müssen da jetzt irgendwie runter, dass wir selber nicht reinplumpsen. Mucki sein Ding, die Drohne ist da hoch und ist da unten rein.
Ich schalte mal aus. So, sie ist nass. Schauen wir mal in den Reis und probieren, ob es funktioniert.